Papyrus ist eines der ältesten Beschreibstoffe der antiken Welt. Schon die alten Ägypter haben es vor ca. 3000 vor Christus verwendet. Papyrus selber ist eine Sumpfpflanze, die an den Ufern des Nils wuchs und damals zwischen 3 bis 5 Meter hoch werden konnte. Übrigens, das griechische Wort Papyros hat wahrscheinlich einen altägyptischen Ursprung. Und zwar heißt es da Pa-en-per-a-a. Und das bedeutet übersetzt das des Pharaos. Das griechische Wort Papyros ist dann ins lateinische Papyrus übergegangen. Und daraus hat sich dann unser Wort Papier gebildet. Zur Herstellung von Papyrus hat man den Stängel der Papyrusstaude oben spiralförmig eingeschnitten und hat längliche, schmale Streifen gefertigt. Diese Streifen hat man dann senkrecht und waagerecht übereinander gelegt, gepresst oder geklopft. Und bei diesem Vorgang trat dann ein stärkehaltiger weißer Saft heraus, der dann die einzelnen Streifen verklebt hat. Damit man dann letztendlich nicht hängen bleibt, hat man das Papier, so wie hier, dann noch geglättet, damit man mit dem Schreibgerät nicht hängen bleibt. Man hat geschrieben mit einer Binse, so etwas hier zum Beispiel. Das ist ein Pflanzenhalm, den man oben so ausfransen musste. Man hat ihn in den Mund gesteckt, zwischen die Backenzähne und hatte dann wie eine Art Pinsel gekaut. Und geschrieben hat man letztendlich mit Schwarz und Rot auf Papyrus.